Trett mir net uf d'Éier. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Also weißt du, du meeschte Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Grüß euch. Grüß dich wohl. Ich kann Ihnen behilflich sein, McDonalds. Ich kann mich nur anmelden. Zum hier essen oder zum Mitnehmen? Zum da essen. Zum hier essen, okay, ja. 57 bitte. 57. Hättet ihr noch ein Jawohl. Happy Meal wollen oder noch ein Kaffee Ja, oder etwas? das ist schon das Happy Meal Ich am wollte nicht besten. sagen, aber das das hat Brot mich. liegt einfach davon, gell? Also, bitteschön. Dankeschön. Bitte. Ich hasse ihn schon. Er würde mich auch, wenn ich sie wäre. Er schießt auf das Boot. Ist der McDonald's? Hallo? Grüß euch. Dir im Gürtel Kebab. Was geht? Oder ich genug geschaut habe? Gürtel Kebab, was kann ich für Sie tun, bitte? Ja, ich hätte gerne ein Stück 20 Chicken Nuggets und das eine Franken. Okay, aber willst du mitschaffen oder zum hier essen? Zum Mitnehmen, gell? Willst du für hier essen? Was? Willst du mitschaffen oder willst du für hier essen? Hier essen, hier. Und mit Schaf bitte. Okay, bitte, hier. Oh, danke, ich nehme mal mehr, danke. Next. Willkommen bei McDonald's, was kann ich Ihnen helfen? Einmal ein Big Mac Menü. Einmal Big Mac Menü. Möchten Sie zu mir essen oder zum Mitnehmen? Zum hier essen. Zum hier essen, okay. Mit oder ohne Schaf? Mit Granatapfel und Scharf. Mit Schaf und Granatapfel. Möchten Sie noch einen Kaffee dazu oder möchten Sie einen Donut? Donner. Eine Cafecito, okay, kommt sofort. Pause machen. Also, liebe Familie, liebe Freunde von der Familie, wir sind heute hier zusammengekommen, wunderschöne Hochzeit von der Johanna und vom Alex zu feiern. Okay, und Johanna, dort, wenn sie den Alex frei zu ihrem Mann nehmen, Ja, nichts gehört. Genau, nichts gehört, ja. Okay, Ja, dann nicht dürft ihr euch jetzt küssen. Herzliches Alle. Glück, herzlichen Glückwunsch an das Brautpaar. Wer will das erste Onkel hier? Schon der Leon. Achtung. Jungs, wer hat Bier? Timmy, Ja. alles ist gut. Wer hat Bier? Ich hab Bier. Ist so schön. Ist so schön. Anzünden, das sei. Wer hat Bier? Wer hat Bier? Brüder ist Ja, verloren. ich hab Bier, wer will die Nummer braucht? Bastard. Ich habe es nicht gesehen. Warte nur mal. Eines Tages klaut er deine Frau. Oh nein. Blöder Bastard. Ah, 193. Nein, 102. Guck, da ist mein Hochzeitsgeschenk. Was ist Danke. das? Ja, HV. Johanna. 100. Gott, ich hab Ich habe gehört, jetzt gehen wir zu den Bandoleros gehen saufen. Ja, einfach saufen. Wir können auch Swiss Up anwesen versuchen, wenn ihr wollt. Das alles. Fickt euch alle, Mann. Da bin ich drauf, Frau.